Dieser wunderschöne Sonnenaufgang war einer deiner besten, Mutter Natur. Heute ist der ideale Tag, sie freizunehmen und ein wenig auszuholen. Oh ja, in der Tat, Vaterzeit. Bist du auch absolut sicher, dass du nichts vergessen hast? Wenn ich noch mehr einpacken würde, wäre in dem Boot kein Platz mehr für uns. Bevor es für unser Picknick zu spät ist, sollten wir jetzt losfahren. Mach dir keine Sorgen. Vergiss nicht, auf dem Fluss der Zeit haben wir alle Zeit der Welt. Wollen wir Schlumpfball spielen? Nein, das haben wir schon gespielt, Forschi. Wie wär's mit Schlumpflandfluss? Hey, das haben wir doch auch schon gespielt. Furchtbarer Nase, der ist mir langweilig. Wieso fragen wir denn nicht einen Schlumpf, ob er mit uns spielen will? Schlumpf, hurra, das ist eine großartige Idee. Ja, los geht's. Ich komme durchs Essen ja gar nicht mehr dazu zu kochen. Oder komme ich durchs Kochen gar nicht mehr dazu zu essen? Ich denke, ich werde so lange Schlumpfbeeren essen, bis ich es genau weiß. Hallo, Totti. Spielst du mit uns? Oh nein, tut mir leid. Ihr wisst doch, ich muss den ganzen Tag lang kochen und danach muss ich essen. Arbeiten der Ameisen. Vielleicht hat Schlumpfine zufällig Lust auf ein Spielchen. Dieses Unkraut jeden strengt so furchtbar an. Hast du Zeit, mit uns zu spielen, Schlumpfine? Ja? Ich muss erst das verdammte Unkraut zu Ende jeden Sasset. Aber danach kann ich gern mit euch spielen. Schlumpf, hurra, bist du an. Vielleicht zu alt, um noch zu spielen.